Das Wiener Wiesenfest auf der Kaiserwiese in Prater hat sich in den letzten Jahren zum größten Oktoberfest in Österreich entwickelt. Begleitet von zünftigen Klängen der Stallberg-Musikanten wollen Agrarverlag, Bauernzeitung und Bauernbund unter dem Motto Stadtlandgenuss bei der dritten Nacht der Landwirtschaft das Bewusstsein für die Leistungen der Bauern schärfen. Ich denke, dass immer mehr Kundinnen und Kunden bewusst ist, dass hinter jedem Produkt, egal ob es ein Getränk oder eine Speise ist, unglaublich vieles an Arbeit steckt der Bäuerinnen und Bauern und dass man mehr auf Qualität schaut und vor allem darauf schaut, wo es herkommt. Unsere Bauern sorgen für die Produkte und liefern sie in die Stadt herein und die Städter freuen sich über ordentliche, biologisch produzierte Ware, Essen, Trinken, alles was durch den Magen geht, das hält Leib und Seele und die Menschen zusammen. In ungezwungener Atmosphäre bietet die Nacht der Landwirtschaft eine wichtige Gesprächsplattform für Menschen aus Stadt und Land. Auch in Zeiten von Social Media und Co. ist es wichtig, die eigenen Wurzeln nicht zu vergessen. Feste, Kirrtage, Oktoberfeste wie hier die Wiesen gäbe es nicht ohne die bäuerliche Lebenskultur. Und zu der stehen wir, ohne Bauern kein Essen, kein Trinken, ohne Bauern keine Gemütlichkeit, keine Musik. Und diese Dinge sind auch das Erfolgsgeheimnis der Wiener Wiesen. Bei deftigen Schmankerln aus Niederösterreich bietet der Abend in Tracht eine gute Gelegenheit für Networking abseits des hektischen beruflichen Alltags. Das wirklich Spannende ist ja, dass die Menschen, mit denen wir das ganze Jahr zusammenarbeiten, heute auch da sind und Leute, mit denen man wichtige Sachen ausmacht, heute einmal in ihrer ganz persönlichen Gemütlichkeit auch da sind. Weniger gemütlich, dafür aber umso kraftvoller ist der Auftritt der Austrian Giants, die das Publikum mit sportlichen Höchstleistungen zum Staunen bringen. Blickfang des Abends sind aber nicht die starken Männer, sondern die feschen Dirndln in Tracht. Wir sind total stolz auf unsere jungen Leute in der Tracht. Und es ist ein Zeichen von einem ganz neuen Selbstbewusstsein im ländlichen Raum. Mir gefällt das gut. Ich denke, Tradition ist ein wichtiges Thema. Es ist schön, das zu sehen, wie Tradition quasi gelebt wird. Am Land sowieso, da merkt man das, da kommt das Thema auch mehr. Aber dass es ein bisschen in die Stadt reinkommt, das finde ich, find ich ganz gut. Ausgelassene Stimmung, die eine oder andere Maß Bier und die Begeisterung für traditionelle Outfits zeigen deutlich, dass die Trachtenkultur mittlerweile längst auch in der Bundeshauptstadt nicht mehr wegzudenken ist. Es ist einfach eine große Sehnsucht nach Traditionen da, eine große Sehnsucht nach Beständigkeit und das symbolisieren Trachten unter anderem. Und natürlich ist es auch so, dass die Tracht, also zum Beispiel das Dirndl, jeder Frau super steht. Bei so vielen feschen Dirndln wundert es nicht, dass sich die Stimmung im Festzelt schon bald ihren Höhepunkt nähert. Die Landwirte wissen eben, was es heißt, richtig zu feiern. Die Nacht der Landwirtschaft hat sich als Treffpunkt für Niederösterreicher, die in Wien arbeiten, etabliert. Ich habe eigentlich nur Bekannte aus Niederösterreich heute getroffen. Und das freut mich natürlich, wenn man die Zeit hat. Musik ist ein bisschen laut, aber sonst kommt man gerade da, wenn man rausgeht, ein bisschen zum Reden. Zu den Klängen der Dirndlrocker fällt es aber schwer, sich lange auf den Plätzen zu halten und so herrscht schon bald reger Betrieb auf der Tanzfläche. In Dirndl und Lederhose fällt das Knüpfen von neuen Kontakten eben leichter. Einfach mal reden miteinander, nicht immer nur der Arbeitsstress, neue Leute kennenlernen, ja, Kontakte knüpfen. In einem zünftigen Gewand ist natürlich leichter, gemütlicher natürlich zu reden, gemütlicher aufeinander zuzugehen und es ist einfach eine lockere Atmosphäre. Schon nach wenigen Takten wird geschunkelt und getanzt, was das Zeug hält und die gute Laune kennt an diesem Abend keine Grenzen. Über 1400 Besucher haben die Nacht der Landwirtschaft bis in die frühen Morgen hin ausgekostet.